Betonschluchten aus brachen Flächen, durchlöcherte Bunker, farbliche Repräsentation der Lebensqualität, braun und grau, unsichtbar für das konditionierte Auge, sichtbar für die Seele. Ein Statement, ein Fleckchen Charakter, Charisma, ein Fleckchen Freude, ein Grund innezuhalten. Eine Heldentat, eine Inspiration. Leben zieht Leben an. Nachbarschaftsgefühl, Zusammengehörigkeit. Farbspritzer im trostlosen Grau. Das kollektive Gesicht der Ansässigen. Einzigartig wie die Menschen selbst. Eine neue Haut der Straße. Leben ohne Preis. Schutz vor Wind und Wetter. Raum für Vogelgesang. Mikroklima für Straße und Bewohner. Kunst den Menschen. Präsenz und Existenz den Künstlern. Aufmerksamkeit den Sponsoren. Die Straßen als lebende Galerie. Repräsentation von Werten und Ethik. Schatten im Sommer, Sonne im Winter. Frische Luft den Lungen. Hormone fürs Immunsystem. Lebensqualität für Mensch und Tier. Bäume sind unsere Freunde. Nahezu ungezähmt. Wildparks, gepflanzt von ihren Besuchern. Raum für Bestäuber. Raum für Wildnis. Leben ohne Preis. Wasserelemente, Lebenselixier und Treffpunkt. Ein Ort zum Durchatmen. Politik folgt den Menschen. Lebensqualität beginnt nicht im oder vor einem Parlament. Veränderung beginnt mit einer Heldentat. Direkte Demokratie in Aktion. In welchem Wien möchtest du leben?